So macht man Feuer. So geht's. Alter, ich hab mich... So. Alter. Achtung. Ey, komm. Ja, du fackelst jetzt ab, Mann. Du wirst abfackeln. Du wirst einfach abfackeln jetzt. Oh Gott, richtig in die Flamme rein. In die Augen, Mann, Dicker. Was geht denn ab hier? Hier, komm. Da, so. So haben die früher Kippmann gemacht. Näher, näher. Schau dich. Hemmung. Dicker, lass Boah, Alter, Hals. Geht nicht. Wo siehst du da die Flamme? Wieso geht denn das nicht? Aber ich war doch ganz nah dran. Ich gehe mal hier unten. Ja, rein. Flamme, Flamme, Flamme. Oh ja, perfekt. Oh. So sieht das aus hier. Ja. Zack.